Liebe Kinder, ich habe euch heute eine Geschichte mitgebracht von Pia. Pia und die Zauberblume. Pia wusste nicht, was sie am meisten vom Garten liebte. Die Blumensamen, die so unterschiedlich waren und so aufregend unter dem Lupenglas aussahen. Die ersten Pflänzchen, die die Spitzen aus der Erde streckten und jeden Tag ein bisschen mehr wuchsen. Die Spannung, wann wohl die ersten Knospen aufgingen und die Blüten zu sehen waren. Ach ja, und die Frühlingsblumen, die aus den Zwiebeln wuchsen und ihre Köpfe aus dem Schnee oder dem noch kahlgrauen Winterboden streckten. Oder waren es vielleicht die vielen Blumen im Staudenbeet? Der knallrote Mohn und die Sonnenblume. Oder die Gänseblümchen und der Löwenzahn, die auf der Wiese wachsen durften neben den Margeriten. Die bunten Astern im Herbst, das Heidekraut, die hohen Gräser, die wie puschelige Pferdeschwänze aussahen. Nein, Pia wusste wirklich nicht, was sie am meisten liebte. Immer und immer wieder wanderte sie durch den Garten, vom Frühling bis zum späten Herbst, um die vielen, vielen Wunder, die Gott uns in seiner Schöpfung schenkte, wie Opa immer sagte, zu bestaunen. Wenn die Schmetterlinge sich auf dem Schmetterlingsstrauß sammelten, die Bienen in den unzähligen Blüten hineinsummten oder die Vögel die Sommerblüten leer pickten, Pia genoss es in allen Zügen. Sie schnupperte genüsslich an den Rosen. Beim Geruch der Tagetes rümpfte sie allerdings die Nase. Die stinken, Mama, die brauchen wir nicht mehr zu pflanzen. Sie sorgte sich, wenn es zu wenig regnete, dann wanderte sie abends mit ihrer Gießkanne zu den durstigen Pflanzen. Bei Dauerregen schaute sie betrübt auf die verregneten Blüten und ließ ihren Kopf genauso wie die Blüten ein bisschen hängen, bis die Sonne wieder schien und die Natur aus den Regen abschüttelte. Pia und ihr Blumengarten, sie gehörten einfach zusammen. Wehmütig schaute sie aus dem Fenster, als der erste Raureif den Garten mit seinem weißen Kristallpuder überzog und auch die letzten Blumen endgültig ihre Blumenblätter verloren. Frost und Herbstwind, das bunte Herbstlaub von den Bäumen wehte. Der Garten wirkte so nackt, fast als wären alle Blumen gestorben, sagte sie traurig. Dann male sie doch eben, du malst doch so gerne und deine Farben sind genauso bunt wie die Blumen. Also malte Pia, so gut wie sie eben konnte, den Mohn, die Kornblumen, die Malven, die Astern und die Sonnenblumen. Es waren keine echten Blumen, sie sahen auch nicht so aus. Es waren eben Pia-Blumen, in allen Farben des Gartens, doch trotz ihrer Farben waren sie starr. Sie müssten aufblühen, so wie die echten, seufzte Pia, nachdem sie eine große Sonnenblume gemalt hatte. Das müsste doch irgendwie gehen. Und sie dachte und dachte nach. Und dann hatte sie eine Idee.